Ja, grüß Gott und herzlich willkommen zu einer neuen Staffel von Unboxing Pokémon Cards. Heute haben wir die Evolutions Box XY. Und ja, das wären so die neuen, weißt. Also eigentlich sind es die alten, aber jetzt ganz neu verpackt. Und ja, machen wir mal auf, güchseln wir doch mal rein, was da so Tolles gibt zum Entdecken, oder? Ah, jetzt ist aber ein bisschen Scheißen hier zum Aufmachen, ne? Das ist da der Code. Also wenn ihr wollt mocken, weißt, da könnt ihr klauen und dann könnt ihr da online Pokémon spielen. So, was haben wir denn da heute Schönes? Ein Haunter. Energy Retrieval. Ha. So lässt du. Ein Kakuna. Ja, schau jetzt. Hä? Ein Sandshrew. Ein Weedle, Weedle. Tangela, Tangela. Ein Ponyta. Dodo ist aber ganz flott unterwegs. He? Schau mal da die Speedlines da, wie schnell das da flockig unterwegs ist. Ha, ein Toryu. Leck du mir am Tschöppli, das glänzt da aber richtig. He? Judi hui. Opa, Chico, Mewtwo. Leider glänzt das nicht, aber ist geil, man, ist geil. Ja, ist schon lange nicht mehr so nice, ja. Das letzte Mal ist es nicht lange her gewesen, du. Da bin ich aber noch ein kleiner Knirp gewesen, hä? Schön. So, Deli. Nächstes. Also, ich tue eigentlich immer so 3, 4 pro Episode aufmachen, weißt, damit es nicht langweilig wird. Und je kürzer das Video, desto mehr Klicks, wisst ihr. Da haben wir nochmal da den Code. Mal schauen, was das so schön hat. Das Energy Retrieval. Flotte Sachen, das Nidorino. Ja, schau jetzt, er hat noch ein Horn da zwischen den Augen. Weisse Energy, Charmander, Aug Energy, das Pikachu, Pika, Pika. Und Growlithe, Smatchup, Hola, Tangela in Glanzform. Ja, nicht schlecht, sieht noch interessant aus. Mama, Mama und Mewtwo. Das habe ich jetzt aber noch nie gesehen. Schau jetzt, du. Wer hat das gedacht? Das Mewtwo. Schön, schön. Und leider wieder kein Glänziges. Schade, schade, schade. Aber interessant. Gerade zwei hintereinander. Du, das gibt's aber nicht alltag, hä? Und dann nehmen wir doch noch mal eins da mit dem Bisa-Knosp. Mit der ganz flotten Palme auf dem Rücken. Ui, ui, jetzt habe ich aber etwas gesehen. Da haben wir nochmal einen Code. Könnt ihr ja stoppieren nachher, stoppieren und schreiben das Zeug. So, heute haben wir mal das Maintenance, Maintenance, keine Ahnung, was das heisst. Poliwhirl, The Brock, Ratata, Ratatatatatatatata, Ratatatatatatatata, Ratatatatatatatata. Wartet, ich muss euch schnell etwas zeigen. Schnell dranbleiben, dranbleiben. So, Spass beiseite, gell? Wir sind da Pokémon am Anschauen und kein Krieg. Charmander. Aug Energy. Pika! Pika! Drackachu, Dracka, Dracka, Drackachu. Scrollite. Whoppa! What's this one, motherfucking? Nidoking! Wow, bös, Alter, fix. Fix, Mann, ey. Fix, Alter. Ja, Mann, ja, lueg mal die Glanz. Brutal, brutal. Gefällt mir, ja. Und das Ständli. Ja, aber der, ja, mal, ja, der würde ich behalten, ja. Lässig, lässig, mal, ja. Also komm, noch eins, aber nur weil ihr es sind. Nochmals Glurak. Mal schauen, ob auch ein Glurak drin ist, oder? Das wäre aber etwas ganz Geniales. Da könnt ihr schreiben, Mann, schreiben. Super Potion. Ja, das ist ein Heiltrank. Da haben wir den Charmeleon. Venusaur Spirit Link. Das ist etwas Magic. Blitzenergie. Scatterpie. Ghastly. Pita! Krtica! Krtica! Schon wieder ein Ratatatatata. Und Machop. Majup. Ist glänzig, aber ist nicht selten. Pff, ja, ein Arkanine. Arkanine ist eigentlich selten, aber leider nicht glänzig. Das hat's mir mal je schon. Schade eigentlich, schade. Hätte jetzt mehr erwartet vom letzten Pack. Soll ich jetzt echt noch eins auf? Ja, komm jetzt, jetzt, wenn wir schon dran sind. Da mal ein kleines Raichu. Uiuiui, schon 7 Minuten. Leck du mir am Tschöppli, du. Also ich mach schnell, ich mach schnell. Hab ich schon etwas gesehen da? So, da haben wir nochmal da den Code. Stoppieren, zurückspulen. Also, ein Full Heal Spritze, wenn es Wehwehli macht. Ein Garste Maschake. Ein Passione. Magikarp. Eine Blitze. Eine Raupe Kleine. Eine Gastly. Eine Tic-Tac und eine Farfetch'd. Okay, ja, ist selten, glänzig. Ah, nie tot, oh, da schon noch. Wow! Cool, boy! Dragonite! Dragonite! Ja, das ist aber lässig. Da schau mal die Äugli. So süß da. 180 HP, ja. Und Hyperstrahl macht er mit 130 Schaden. Ja, ich muss sagen, die heutige Session war ganz gut gewesen, da mit dem Nidoking. Fett, fett. Break Gold Card. Und dem Dragonite und die zwei Mewtwo's, die nicht glänzen, aber lässig sind. Ja, muss sagen. Wunderbar ist das. Wunderbar. Und so, ja. Also in dem Fall, bis zum nächsten Mal und